Ich grüße euch, liebe Fahrradler. Wir sind heute auf der Terrasse. Zwar nicht ganz so ein sonniger Tag, aber trotzdem, der Frühling ist da. Und mir ist bei meinem Gravelbike, beziehungsweise bei meinem, das ist eigentlich auch so mein Go-To-Rad fürs Pendeln in der Stadt. Das ist ein Gravelbike mit GRX 2x11-fach GRX 810er Serie mit ein bisschen einer gepimpten Übersetzung. Da ist eine SRAM XG Kassette, eine 1042er Kassette hinten verbaut, also 3148 mit 1042 Kassette. Cooles Setup. Nur leider Gottes ist mir die vordere Scheibenbremse offenbar ein bisschen mit Öl kontaminiert. Ja. Woran erkennt man das? Das zeige ich euch mal kurz. Wenn ich da vorne hingehe, vor der Bremse. Heult, ja, ist also leider ein bisschen mit Öl kontaminiert. Wie werden wir dem Ganzen jetzt begegnen? Das ist so die Lehrmeinung eigentlich, sobald was kontaminiert ist, Belege neu, Scheibe neu, was ein bisschen kostspielig ist bei einer GRX 810er. Das Ganze werde ich jetzt nicht machen, sondern ich werde die Belege reinigen und die Scheibe reinigen. So werde ich das machen. Und ich nehme euch dabei mit, zeige euch, wie ich das mache und ja, und dann legen wir mal los und bauen unser Vorderrad aus. Dafür Steckachse, brauchen wir einen Imbusschlüssel. Da wische ich jetzt hoffentlich den richtigen auf Anhieb. Steckachse versorge ich wieder in der Gabel, damit sie nicht verloren geht. Und da werfe ich mal einen Blick auf die Scheibe. Und die wirkt mir schon ein bisschen ziemlich dreckig. Gut, dann machen wir gleich weiter und bauen die Belege aus. Die Belagssicherungsschraube. Wenn man so die Belege demontiert, ist es auch immer gut, wenn man sich dann irgendwie markiert, welcher der äußere und der innere Belag war, weil die sind ja entsprechend eingeschliffen auf die Ausrichtung von der Bremsscheibe. Das ist bei diesen Shimano-Bremsbelägen jetzt aber nicht notwendig, weil die aufgrund dieser Kühlflossen da oben richtungsbezogen sind. So schauen die Belege aus. Ich werde jetzt einmal im Schritt 1 den montierten Bremssattel ein bisschen reinigen. Dafür nehme ich den klassischen Bremsenreiniger her und spritze das Ding damit einfach ein bisschen aus. Damit entferne ich eben Ölreste im Bremskörper. Dann schrubbe ich auch noch ein bisschen. Dafür nehme ich so einen Einwegfetzen. Dann schaue ich mir da auch gleich an, ob wir da nicht vielleicht bei der Leitung, beim Leitungsanschluss ein bisschen undicht sind. Wunderbar. Und dann wende ich mich mal den Bremsbelägen selbst zu. Und da tue ich jetzt auch einmal einfach mit Bremsenreiniger ein bisschen den Belag putzen. Wunderbar. Dann werde ich das Ganze auch noch ein bisschen abschleifen. Und dann kommt jetzt eigentlich der wichtigste Teil und der Grund, warum ich da meine Heißluftpistole schon liegen habe. Wir haben da ja eine Kontamination durch Öl. Wie kriegen wir dieses Öl weg? Indem wir es verdunsten lassen. Und zwar mit der Heißluftpistole. Dafür nehme ich die jetzt. Schütze ein. 200 bis 400 Grad klingt super. Und tu die schön behandeln.
Wunderbar. Sind uns jetzt sogar ein bisschen goldig geworden. Also da ist jetzt die Feder, die die Belege auseinanderdrückt. Und die Belagssicherungsschraube machen wir auch schön sauber. Und eine Sache, die es natürlich auch noch zum Saubermachen gibt, ist die Bremsscheibe an sich. Ne? Dann können wir da bei der Scheibe auch ein bisschen mit Hitze arbeiten. Pipi-fein. Und was ich dann noch gerne mache, ist, dass ich die Belege dann nochmal trocken aber anschleife. Und da lasse ich dann auch den Staub extra auf den Belegen drauf und tue die jetzt nicht nochmal extra sauber machen. Aus dem Grund, dass dieser Staub dann sich leichter wieder an die Bremsscheibe anheftet und so die Einfahrzeit, die Einbremszeit ein bisschen verkürzt. Schiebe meine Belege wieder ein, montiere den Sicherheitsstift. Sicherungsstift durchgefädelt. Jetzt wieder eingeschraubt und der Sicherungssplint montiert. Wunderbar. Und dann baue ich das Vorderrad einfach wieder ein. Wunderbar. Dann machen wir jetzt noch einen Quietschtest. Dann machen wir eine kurze Probefahrt und schauen, ob das Geheule noch da ist. Ich fahre jetzt ein bisschen mit gezogener Bremse, damit sich das Ganze wieder ein bisschen einschleift. Oh, das Geheule ist weg. Und sie beißt richtig böse zu. Somit haben wir unsere Vorderradbremse wieder in den Griff bekommen. Bremst schön, grantig, bissig. Schauen wir mal, ob das Bestand hat oder ob ich wirklich zum Klassiker zurückgreifen muss und neue Belege, neue Scheibe mir zulegen muss. Aber das erste Ergebnis jetzt bei der ersten kleinen Probefahrt war mal sehr positiv, stimmt positiv. Und ja, schauen wir, wie es weitergeht. Schön, dass ihr dabei wart. Wir sehen uns beim nächsten Mal.